Martin und herzlich willkommen zurück zu Mario Kart 8. Wir haben letztes Mal hier mit Grand Prix im 150 cc Bereich angefangen und es ist viel zu einfach gewesen. Wegen dem spielen wir jetzt einfach gerade 200 CCM Vollgas rein. Wer will mich schon gesehen gewinnen? Niemand. Ich habe sogar schon probiert, wie es ist, und habe die Trophäe im Bills Cup tatsächlich gewonnen, aber ich bin brutal auseinandergenommen worden. Und ich habe die drei Sterne bekommen, weil ich es nicht geschafft, um alle vier Rennen zu gewinnen. Das heisst, wir sind auf dem richtigen Weg. Wir nehmen natürlich wieder den Morton, weil er ist der einzige gute Mario Kart Fahrer. Der Morton ist essentiell, wenn ihr wollt gut werden in einem Game. Essentiell! Also mir ist gesagt worden, ich soll jetzt einen Döff nehmen und nicht das verdammte Schiff. Aber es sieht so geil aus, das Schiff. Nehmen wir halt einen Döff, nehmen wir einen Döff, nehmen wir einen Döff. Was nehmen wir denn für einen Döff? Wow! Hey, das sieht richtig geil aus. Das ist so eine Harley. What the fuck? Du kannst eine Raupe spielen. Also komm, wir nehmen den Roller. Ich wollte immer schon mal eine Rolle fahren. Dann nehmen wir auch noch kleine Rädchen dazu. Und wir spielen jetzt heute den Blumencup auf 200 CCM und schauen mal, ob wir irgendeine Chance haben. Das Schlimme ist, ich bin noch nie mit einem Döff gefahren. Noch nie. Ach du Scheiße. Ohne Spaß, in dem 200 CCM geht Schisse einfach so viel mehr ab. Du hast überhaupt keine Chance, auch mit dem Driften. Du weißt überhaupt nicht, wie es läuft. Mir ist kotzübel und schlecht jetzt schon. Drift doch die Schisse! Hey, mit dem Döff spielt sich's wirklich besser. Nein! Nein, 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 nein! Schnell, ich muss über die Schanze. Oh, nicht im Baum. Oh, fick. Komm, komm, komm. Nein! Flieg davon! Ich will doch nicht von dieser scheiß Hure Dings getroffen werden. Oh, zum Glück habe ich die Banane gehabt. Zum guten Glück habe ich die Banane gehabt. Nein, mir hat einen überholt, weißt du jetzt. Noch ein zweiter hat mich überholt. Komm, jetzt geben wir etwas Gutes. Geben wir etwas Gutes. Etwas, wo ich gegen Führen kann datschen. Uah, nein, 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 nein. Der hat noch eine Banane. Der hat noch eine Banane. Aber ich habe noch so einen verdammten Hure Scheiß Fick-Fuck. Flieger zuerst ins Ziel. Yes! Voll geil! Metall Mario noch in letzter hundertstel Sekunde haben wir da überholt. Also schau, 15 Punkte reingezogen. Ey, ich weiss auch nicht, das ist alles so viel schneller und das ist alles so viel intensiver. Aber es macht auch mehr Spaß. Ah! Wieso kein verdammter Scheiß Hure Bonusstart? Oh ja, jetzt hüpfen wir da über Schiff. What the fuck? Im 150er kommst du dort nur bis zu der ersten Schanze. Ich weiss nicht, ich muss mich zuerst einmal daran gewöhnen, wie du da genau musst driften und alles. Weil ich bin mir das nicht gewöhnt in diesem Geschwindigkeitsspektrum. Komm, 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 komm. Der andere ist viel zu weit vorne jetzt. Schau mal, wo ist der? Ich kann nur hoffen, dass irgendwie so ein blauer kommt und der wieder ein bisschen zurückholt. Du kannst nie richtig driften. Du darfst auch nicht zu viel gumpen, sonst du kommst einfach nicht weiter. Da kommt einer mit einem Stern. Nein! Schau jetzt, wenn du so hinten bist, dann ist eh keine Chance, weil die ganze Zeit irgendwelche Items zu fliegen kommen. Schau jetzt die Drift-Skills und dann bricht es einen ab. Dann bricht es einen ab mit so einem huren Hebelblitz. Wenn du klein bist, dann ist es ungefähr so, wie wenn du würdest mit 150 CCM spielen. Ah, verdammt, verdammt, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Jetzt ist schon wieder der hure Lakitu Pimmel vorne und ich fliege davon. Ich fliege davon. Muss schauen, jetzt versau ich in den letzten 200, 300 Meter. Schnell. Schießt ab. Ja! Schau mal, wir haben jetzt schon 30 Punkte. Der Metall Mario und der Lakitu, die sind gefährlich, die sind gefährlich, aber das ist uns gleich. Hey, wenn das so weitergeht, kann ich mich verdammt nochmal zur WM anmelden. Ich hasse das Level, ich hasse das Level, weil alles, was mit Geistern zu tun hat im Mario, kann ich nicht ausstehen. Gib Gas! Endlich haben wir wieder mal den Bonusstart. Wie schaffen die das, die Kurve so schön zu nehmen? Ich schaff's einfach nie. Oh, fuck, nein! Oh, nein! Es ist so hure schwer teilweise, zum wirklich dort durchzukommen sauber. Es ist nicht einfach. Oh, jetzt wird's langsam richtig schwer. Es hat zu viel Kurven und es hat zu viel hure Schildkrötenpanzer. So, gib mir etwas Gutes, irgendwie so eine verdammte Kanonenkugel oder so etwas. Hüpf! Yes! Was ist das? Ah, warte, kann ich dort Abkürzung nehmen? Wenn ich es dann schaffe. Kehr doch! Who can say where the road goes? Für das, dass ich hier wieder um die Kurve komme. Gib Gas, gib Gas, gib Gas. Direkt runter. Jo, genau. Flieg doch in die beschissene Wand, du hure scheiß Mord und Pimmel. Es gibt noch so viel zum Aufholen. Ich bin auf sechstem Platz. Ich bin wieder Zweiter. What the fuck? Wichtig, wichtig. Jetzt darf ich es aber nicht versauen. Wieso fährt das so in die Wand rein? Ich habe doch den nicht gesteuert. Gib mir noch ein gutes Item. Gib mir noch ein gutes Item. Gib mir noch ein gutes Item. Jo, was soll die Scheiße eigentlich? Ich schaff's nicht, ich schaff's nicht, ich schaff's nicht, ich schaff's nicht, ich werde nur Zweiter, verdammt! Mit dem haben wir's vergeben, dass wir würde die drei Sterne bekommen. Fick! Schau jetzt, der Metall Mario ist auf drei Punkte an. Ich muss das nächste Rennen, glaub, gewinnen. Hey, ich weiß auch nicht, das ist einfach viel zu viel Stress für mein altes, schwaches Herz. Ah, wieso versau ich's dort am Schluss? Wieso muss ich in die beschissene Wand reinfahren? Komm, konzentrier dich jetzt, Martin. Konzentrier dich, Martin. Konzentrier dich, Martin. Ich versau den Start! Wieso, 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 wieso? Ich krieg die Kurve nicht an. Aber schau mal! Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, fahr über die Booster, du Depp! Schau mal die Kurven teilweise an. Die sind so schwer auf dem Schwierigkeits- und Geschwindigkeitstempo-Limit-Ding. Gib Gas! Gang weg, Lucky, du hure Pimmel! Es würde mich äußerst verwundern, dass ich in einem verdammten Mario Kart jemals muss bremsen muss. Schau mal, wie können die die Kurven so eng schneiden? Muss ich vielleicht ein anderes Mountainbike haben, oder was? Ist mein Roller etwa nicht genug gut? Es ist eh der Mario vorne und ich habe jetzt schon Probleme, um da wieder einholen. Weil es ist der Mario vorne und am Schluss verliere ich und hole nicht einmal der verdammte hure Scheiß Pokal. Weil da kommen sie ja noch von hinten alle zusammen, weil sie so Arschlöcher sind. Kommen sie noch von hinten, schieß die ab! Erster, komm, komm, komm! Yes! Wenigstens, wenigstens Erster. Der Metall Mario hat nichts zu sagen gehabt. Und ich schaff's wegen drei verdammten Pünktchen nicht, um die drei Sterne zu bekommen. Was soll denn die Scheiße? Eigentlich will ich das scheiß zwei Sterne Pokal gar nicht. Das ist nicht etwas, wo wir wollen. Wir wollen hier gut sein und nicht so ein Fick. Ah, das nervt mich jetzt. Das nagt an mir, musst schauen. Okay, immerhin schon mal zwei Trophäen beim schwierigsten Tempo, aber ich will mehr. Das nächste Mal spielen wir den Sterncup und schauen, dass wir es wenigstens dort schaffen, um die drei Sterne zu holen, weil es heisst ja erst ein Sterncup. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Wieso kann ich nicht warten? Ich bin zu ungeduldig, ich Hurendepp. Ich bin zu ungeduldig, ich Hurendepp. Mutter. Wir haben noch nicht zwei scheiß Level geschafft. Wir sind so schlecht, dass wir noch nicht zwei Level geschafft haben. Weißt du, so Zeug verstand ich nicht. Wieso macht sich einer die Mühe, um ein Level zu machen, wo keiner eine Ahnung hat, wo da hin muss? Da musst du hin! Nein, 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 nein! Nein!